Das wird jetzt hier ein ultra spontanes Video. Und zwar ist eigentlich heute, sollte die noch gar nicht ankommen. Es ist meine neue Tastatur angekommen. Eigentlich sollte die erst morgen kommen. Das ist jetzt sehr spontan für das Video. Das wollte ich eigentlich erst morgen machen. Ihr habt wahrscheinlich schon im Thumbnail gesehen, was das für eine Tastatur ist. Aber ich sag's dann gleich nochmal, wenn wir es ausgepackt haben. Oh Gott. Ich bin irgendwie gerade gehypt, weil ich die Tastatur schon lange haben wollte. Und sie jetzt praktisch einfach kommen ist. Einen Tag früher, besser gesagt. Es war ganz sicher, wann sie kommt. Ja. Rechnung tue ich gleich weg. Auch gut. Oh Junge. Here we fucking go. Ducky One to Mini mit den MX Blue Switches. Ich muss es so rum machen für euch, damit es richtig rum ist bei euch. Es ist schon wirklich so Next Level Shit. Also, Junge, puh, da bin ich sogar echt ein bisschen selbst überfordert, weil es ja wirklich in meinen Augen eine sehr, sehr kranke Tastatur ist. Na toll. Oh Gott. So. Heilige Scheiße. Ich mache die gerade zum ersten Mal auf. Ich hatte noch nie eine Ducky in der Hand oder sonst irgendwas. Das heißt, ich bin jetzt wahrscheinlich komplett lost, was die Tastatur angeht, aber ich weiß ja, was drin ist, weil ich mir schon verschiedene Unboxings angeguckt hatte. Der Staubschutz, sehr praktisch, finde ich zumindest. Ich finde ihn sehr nice. Werde ich wahrscheinlich oft drauf tun. Aber nochmal hier mit dem Ducky-Logo. Falls es eigentlich schon mal jemandem aufgefallen ist. Da ist noch das Ducky-Logo drauf. Ich muss es so rum machen für euch. Und, oh Gott, Junge. Ich mache erstmal hier weiter. Ich habe logischerweise auch hier dieses Leertaste bekommen. Oh Junge, allein die Verarbeitung von den Tasten, also von den Keycaps, ist schon wirklich brutal. Das ist so krank. Nice. Lege ich jetzt mal beiseite. Dann habe ich einen Random Keycaps bekommen. Und das ist, wie gesagt, das zum Hochheben. Also habe ich noch nicht gesagt, aber damit kannst du halt die Tasten raustun und so weiter. Ist ganz praktisch. Ja, das müssen wir jetzt nicht extra auspacken. Dann Kabel müsste hier noch drin sein. Ja, genau. Das ist das Kabel. Ich weiß gar nicht, was das für eine Länge hat. Aber ich glaube, das wird auch so um die 2 Meter lang sein. Das war gerade belastend. Bitte einfach nicht beachten, was ich hier für einen Scheiß mache. Ich bin nervös. Ja, das ist ungefähr. Ja, okay, nee. Sagen wir jetzt mal, das ist ungefähr 1,60 lang. 1,60. Dann ist hier nochmal so ein kleiner, schöner Schutz drauf. Das finde ich auch sehr geil. Daran merkt man einfach wieder die Qualität von Ducky. Und hier nochmal der Verschluss fürs Kabel von Ducky. So, ansonsten ist da nichts mehr drin. Außer der Tastatur. Und Gott, ich weiß gar nicht, wie ich da jetzt rausholen soll. Okay. Okay. Oh Junge, alleine im Vergleich jetzt mal. Ich hole jetzt mal kurz meine andere her, meine alte. Das ist die hier. Der Größenunterschied ist gar nicht da. Das heißt, sie sind beide ungefähr gleich groß. Es sind nur noch die Ränder, die bei der Ducky intensiver sind. Dann, also das hier ist übrigens eine viel günstigere. Die kostet zweimal so viel wie die Ducky. Und ja, was soll ich sagen? Es ist einfach brutal. Aber was mir gerade auffällt, Ducky, ich weiß nicht, ob das jetzt hier ein Fehler ist, aber ich weiß auch nicht, ob man es in der Kamera sieht. Da sind ein paar kleine Kratzer drauf hier. Naja, egal. An der Unterseite, oh Junge, das Geklicke, haben wir dann hier die kleinen Standbeine. Da gibt es unterschiedliche Varianten. Ich werde wahrscheinlich gar keine dran tun. Habe ich bei meiner derzeit nämlich auch nicht. Dann haben wir hier noch die Licht... Ich weiß nicht, ob das die Lichtmodis sind. Ne, ich glaube, das sind diese Kombinationsmodis. Dazu werde ich danach auch nochmal mehr sagen. Ja, ansonsten... Ja. Warte mal, ich muss jetzt hier mal kurz glatt
weil es mich gerade wirklich interessiert. Das hier rausholen und kurz eine Taste runter machen. So. Ich habe das noch nicht gemacht, also noch nie. Ah, okay. Das sind eben diese Blue Switches. Okay, stabil. Und dann tue ich mal den Keycap wieder drauf. Das war N. Und wenn man jetzt einfach mal hier so rüber geht, ich glaube, ihr hört schon, wie leise das ist. Und das ist bei meiner alten. Also das ist hier wirklich... So, das sind Red Switches, by the way, hier. Kann ich auch mal kurz anmachen. Oder auch nicht. Normalerweise... Vielleicht ist der Akku leer. Ah, ne, jetzt. Sieht man jetzt auch schwer in der Kamera, aber... Mein Gott. So, legen wir jetzt beiseite. Jetzt kommen wir wieder zu schönen Ducky. Also der Sound ist wirklich genauso, wie ich es mir erhofft hatte. Ich habe die Blue Switches, ich weiß, das sind die, die am meisten Druck brauchen, dass sie reagieren. Aber das war mir relativ egal zu dem Zeitpunkt, weil es trotzdem schnell reagiert, logischerweise, und nicht schwer zum Runterdrücken ist, finde ich. Von dem her passt das für mich eigentlich ganz gut. Dann haben wir hier hinten noch das typische Ducky 1-2 Mini Logo. Das sollte man eigentlich ganz gut kennen. Hier den USB-C-Anschluss, das habe ich noch gar nicht dazu gesagt, das ist ein USB-C-Kabel, das wir hier haben. Dann haben wir hier noch, ja, ich glaube, Sticker sind da gar nicht dabei, gell? Ich bin mir nicht sicher. Das ist auf jeden Fall die Anleitung, nächstes Garantie, glaube ich auch, wie bei der anderen, die ich schon mal geunboxed hatte, bei der Motospeed CK62. Und ja, ich würde sagen, ich glaube, hier ist echt nichts mehr drinnen soweit. Ne, es ist leer. Ich würde sagen, ich schließe die Tastatur jetzt gleich mal an. Dann werde ich zu den RGB-Modis kommen. Und dann werde ich noch einen kleinen Soundtest am Ende machen, falls ich das auf die Reihe bekomme. Ich hoffe es mal. Und ja, ansonsten bin ich wirklich sehr happy, dass sie heute angekommen ist. Es macht mich wirklich happy, jetzt mal no joke. Ich baue noch wahrscheinlich die Keycaps gleich drauf. Das heißt, wenn sie an ist, werdet ihr wahrscheinlich schon die Keycaps hier drauf sehen. Ja, dann würde ich sagen, wir sehen uns gleich wieder. So, da ich so ein Dulli bin, hatte ich schon alles aufgenommen. Sie ist auch eigentlich schon angeschlossen gewesen, aber habe ich das Ganze in Slow-Mo aufgenommen. Was mir erst gerade im Nachhinein aufgefallen ist, das heißt, ich darf es nochmal das meiste neu machen. Ich mache nur kurz ein besseres Licht, wenn ich jetzt schon die Gelegenheit habe. Bis gleich. Also, jetzt sollte man ja eigentlich alles ganz gut sehen. Jetzt ist es auch extrem hell. Ich würde sagen, wir schließen sie jetzt zum ersten Mal an. Sie war eigentlich gerade schon angeschlossen, nur habe ich Dulli, wie gesagt, in Slow-Mo aufgenommen, was mir erst im Nachhinein aufgefallen ist. Also wir haben jetzt hier erstmal diesen typischen Rainbow-Effekt, ja. Sprich ganz normal Rainbow halt. Jetzt kann man mit FN, heißt mal Windows, FN, Alt und T die Farbe ändern. Das ist jetzt schwierig mit einer Hand, ich krieg's aber gerade so hin. Dann haben wir jetzt hier nochmal einen Modus, wo halt die Farben langsam atmen. Ich kann jetzt aber mit FN, Alt und L zum Beispiel, wenn ich L ganz oft drücke in der Kombination, dann sieht man, die Farben switchen extrem schnell. Dann kann man mit J das Ganze auch wieder, also mit FN, Alt und J das Ganze wieder ganz langsam machen. Man kann es wieder schneller machen, langsamer machen, wie man halt Bock hat. Dann wechseln wir mal in den nächsten Modus. Das ist dann dieser Modus, wo die Tasten so random irgendwelche Farben bekommen. In meinen Augen immer noch ein ADHS-Modus. Genauso wie bei der Motospeed CK62. Ja. Und nachher werde ich noch einen Vergleich zur Ducky 1-2 Mini machen und zur CK62, was da der Preisunterschied tatsächlich ausmachen wird. Das sehen wir dann. Ich habe noch mit der Tastatur wirklich noch gar nicht gezockt, das meine ich jetzt ernst. Ich wollte gerade mir die Videos angucken, die ich gemacht habe. Bis mir aufgefallen ist, dass es ein Slow-Mo war, und dann wollte ich erst das Gameplay aufnehmen, also ja. Dann kann man hier wieder den Modus ändern, das ist jetzt hier der Modus, wenn du halt praktisch eine Taste drückst jetzt zum Beispiel, dann geht in beide Richtungen so eine RGB weg praktisch, und wenn du mehrere Tasten drückst, dann geht logischerweise auch mehr in die Richtungen weg. Es ist auch ein ADHS-Modus, ich weiß nicht, wer sich so einen Modus zum Zocken reintut. Dann haben wir hier so einen Modus, wo praktisch einfach
die Farben kurz auftauchen und die dann nach einer Farbe, genau, nach einer Zeit wieder verblassen. Genau. So, dann haben wir hier noch genau das gleiche. Hier kann man jetzt übrigens, wenn ihr FN und Alt gleichzeitig drückt, also logischerweise wieder die Kombination, und dann C drückt, dann könnt ihr die Farben heller machen. Sprich, jetzt ist sie dunkel. Dann, wenn wir ein paar Mal C drücken. Eigentlich ist sie dann heller, das erkennt man in dem Modus gar nicht, weil der Modus einfach kacke ist. Kabi. Ja, in dem Modus kann man es vielleicht ganz gut erkennen. Jetzt gerade ist es, glaube ich, mittelmäßig, ich bin mir nicht sicher. Warte mal. Ja, ist jetzt schwierig zu sehen in der Kamera mit dem Außenlicht hier. Aber damit kann man auf jeden Fall die Helligkeit einstellen. Und ja, was soll ich noch sagen? Da gibt es dazu gerade nichts zu sagen zu dem Modus. Das kann man eigentlich in jedem Modus machen, da mit der Helligkeit. Dann ja, kann man hier jetzt noch... Ja genau, hier sieht man es ganz gut. Du kannst Farbe wechseln. Es gibt viele Blautöne. Zum Beispiel, wenn ich jetzt hier, man sieht schon, die Farbe ändert sich, wenn ich immer C drücke. Tada! Aber ich will jetzt eine andere Farbe, also nehmen wir jetzt mal dieses Grün hier. Und ich glaube, es bleibt dann noch bei dem Grün. Genau das gleiche kann man auch mit X machen. Mit X machst du es dann heller. Und mit... Ja, du kannst halt praktisch hier mischen die Farben. Das heißt, du kannst blau machen. Wenn es dir dann zu wenig grün ist, kannst du X drücken, dann wird es mehr grün. Und wenn du dann aber ein bisschen mehr rot drin haben möchtest, drückst du halt Y dann. Ja, genau. Finde ich eigentlich ganz cool. Ja, das ist wieder so ein ADHS-Modus, wo ich mir nur so denke, wer tut sich so einen Modus rein? Da müssen wir gar nicht weiter drüber reden. Cool, dass es den Modus gibt. Jetzt ist die Farbe aus. Da gibt es keine Farbe in dem Modus. Und hier ist wieder unser schöner Rainbow-Effekt. Ich hoffe, den kann man auch langsamer machen, weil der ist mir echt ein bisschen zu schnell. Okay, ist auf jeden Fall nice. Bei den Profilen ist es so, also bei denen, da will ich jetzt wirklich nicht dumm klingen oder sowas, aber, also praktisch die Modis, warte, das fokussiert gerade nicht da. Es hört sich zwar echt dumm an, aber ich komme bei denen nicht hinterher, ich verstehe das selber nicht, da kannst du halt auf jeden Fall, das sind sowas wie die Makros praktisch, da machst du eins an und es sind so Kombinationen, wo dann irgendwelche Tasten woanders sind, was ich halt komplett unnötig finde, deswegen packe ich es auch nicht in mein Video. Ja, es geht ja hauptsächlich um die Tastatur. Jetzt mache ich erstmal nochmal einen Soundtest zum Vergleich mit MX Red Switches, ja, also dass die echt sind, glaube ich nicht. Bei einer 60 € Tastatur, ja okay, es kann sein, ich weiß es nicht. Und dann nochmal mit der Ducky One to Mini MX Blue RGB. Und ja, dann sehen wir uns gleich. Also zuerst die Motospeed TK62. Und jetzt zum Vergleich die Ducky One to Mini. Die schließe ich jetzt dafür nicht an, weil es ja eigentlich unnötig ist. Ja. So, und jetzt muss man dazu sagen, was man schon mal allein an der Qualität von der Ducky merkt, ist, wenn man die Leertaste praktisch an irgendeinem Punkt drückt, sie geht runter. Ja? Muss man gar nicht reden, sie geht runter. Was bei der Motospeed dann tatsächlich so ist, dass wenn du hier drückst, ja, wenn du hier drückst, es reagiert fast nur, wenn du in der Mitte drückst. Bei der Ducky ist es dann so, du kannst drücken, wo du möchtest. Sie geht perfekt runter. Ja, das merkt man schon. Ich weiß, das ist bei jeder Gaming-Tastatur so, ich bin es halt nur ungewohnt und ich finde es wirklich geil. So,
Jetzt kommen wir alleine schon bei den Tasten zu den Vorteilen und Nachteilen von jeder Tastatur, ja, also von beiden. Also, was mir sehr auffällt, ist alleine der Druckpunkt und die Tasten hier hören sich einfach wirklich in meinen Augen nicht schön an. Ist natürlich auch nochmal eine Geschmackssache, aber allein wenn man sich jetzt mal hier dieses Ding, Ding, Ding anhört und dann hier. Hier ist es mega ungleichmäßig, hier ist es clean, sagen wir es so. Ansonsten finde ich, bei der Ducky gibt es eigentlich wirklich nichts auszusetzen, außer dass vielleicht diese Tastatur hier ein paar mehr Modis hat, aber ganz ehrlich, wer braucht denn bitte so viele Modis? Das sage ich dir ganz ehrlich. Und die hier hat Bluetooth, die hier nicht, aber ich finde Bluetooth brauche ich auf meinem Setup eh nicht mehr als meine Maus und die habe ich Bluetooth, von dem her ist es mir relativ egal. Für die es interessiert, das war nämlich auch mal ein Kommentar, eine Frage. Ich benutze die Logitech G305. Ich stehe nicht so auf dieses Ultra Hardcore Gaming Maus Zeug, sondern mir liegt einfach die Maus perfekt in der Hand. Das kann ich jetzt nur so sagen. Ja, ich bin sehr zufrieden mit der Maus, aber das ist ein anderes Thema. Ich würde sagen, ja, jetzt mache ich ein kleines Gameplay. Das schneide ich aber nicht hier rein, weil das ist kein Gameplay-Kanal. Vielleicht mache ich mal einen Gameplay-Kanal. Schreibt mir mal gerne in die Kommentare, ob ihr auf sowas Lust hättet. Und ja, dann würde ich sagen, sehen wir uns nach dem Gameplay. Oh, und es ist auch schon soweit. Ich habe das kleine Gameplay gemacht. Das ist wirklich brutal. Die Tastatur hat kein Anti-Ghosting. Und wenn du dann das erste Mal mit Anti-Ghosting wirklich krass zockst, Digga, boah, da muss man nichts sagen. Es ist wirklich ein Erlebnis. Die Tastatur ist extrem präzise. Und du merkst auch wirklich, die hier ist viel leichter, die Motospeed, als die Ducky. Und das merkst du auch auf dem Tisch. Das merkst du auf dem Tisch. Die liegt besser, die hat mehr Grip. Die ist einfach in meinen Augen viel besser. Und wenn man das Fazit hat, ja, 60 Euro, ungefähr 130 Euro. Also sagen wir jetzt mal, die kostet ungefähr die Hälfte. Mit Versand, sagen wir jetzt einfach mal. Dann ist es halt so, du bekommst für die Hälfte was okay ist, ja. Aber wenn du das Doppelte zahlst, finde ich, bekommst du schon fast wirklich das Dreifachste Gute. In meinen Augen. Also ich finde es wirklich einfach krass. Also ich bin wirklich extrem begeistert von der Tastatur. Und die brauche ich jetzt nicht mehr. Und genau zu dem Punkt kommen wir jetzt. Ich werde jetzt hier gleich oben eine Abstimmung reinhauen. Ob ihr, ja, ein Gewinnspiel von der Tastatur sehen wollt. Dann mache ich aus der Tastatur hier ein kleines Gewinnspiel. Wer auch immer die haben möchte, bekommt sie dann zugesendet. Ja. Entspannt, würde ich sagen, oder? Also ich bin wirklich sehr begeistert von der Tastatur. Ich kann sie nur jedem wirklich empfehlen, der 130 Euro circa zur Verfügung hat. Ist natürlich auch nochmal so eine Sache. Also es fällt wirklich auf, dass die Tasten schwerer runtergehen, aber das macht die Präzision für dich sogar noch besser. Ja, also ich bin sehr zufrieden. Ich kann die Tastatur nur jedem empfehlen. Vor allem alles Zubehör, was dazu kam, wie einfach der Keycap-Heber, sage ich jetzt mal. Und ich zeige euch jetzt mal alle Tasten, die ich praktisch ausgetauscht habe. Es sieht noch gar nicht viel aus, aber ich habe die Return-Taste ausgetauscht. Escape habe ich ausgetauscht. Die D-Taste habe ich ausgetauscht, die S-Taste habe ich ausgetauscht, die B-Taste habe ich ausgetauscht, A habe ich ausgetauscht. Das ist nochmal ein anderes Escape. Ich habe übrigens jetzt die Taste hier als Escape. Escape auch noch die man sich irgendwo anders hinklatschen könnte mit dem Ducky-Logo. Also mit dem Ducky halt logischerweise. Dann das hier wäre nochmal eine Enter-Taste, die noch mal zusätzlich dabei war. Die ich aber nicht hier drauf knatsch, weil ich das nicht brauche. Ja, genau. Das ist wirklich, ich bin extrem begeistert von der Tastatur. No joke. Und das hier wäre nochmal eine schwarze Enter-Taste gewesen. Ja. Dann das Kabel hat eine extrem gute Verarbeitung, finde ich. Da muss man gar nicht reden. Der Staubschutz ist in meinen Augen auch einfach extrem praktisch. Knatscht dir da einfach so drauf und hast einen Staubschutz. Das mache ich wahrscheinlich jedes Mal über Nacht drauf, weil es praktisch ist in meinen Augen einfach. Und ja, ich habe jetzt persönlich die Standfüße unten nicht ausgeklappt, weil ich die nicht brauche. Was man auch nochmal hier sagen muss, hier gibt es gar keine Standfüße, hier gibt es nur so kleine Mini-Gummigrips, die nicht viel bringen. Hier hatten wir nochmal richtige Gummigrips als Vergleich, da.
und hier unten nochmal 2 und die halten auch, sprich, die rutschen nicht hin und her, vor allem auf dem Mauspad nicht, auf dem Tisch safe auch nicht. Ja, dann würde ich sagen, war es das mit dem Video. Lasst mir auf jeden Fall ein Feedback da und es tut mir leid wegen Filmen. Ich filme das Ganze derzeit leider mit meinem Handy. Ihr könnt mich gerne unterstützen, indem ihr Like und Abo und sowas da lasst, weil ich dann wieder mehr Motivation bekomme. Es kommt Freitag, also gleich morgen, nochmal ein Unboxing von dem Gaming-PC-Gehäuse. Welches werde ich nicht verraten, seid gespannt. Ja, was soll ich noch sagen? Lasst Like da, lasst Abo da, ich hoffe es hat euch gefallen. Ansonsten sehen wir uns dann gleich morgen im nächsten Video. Bis dann, haut rein, ciao.